Musik ist im Wrestling ein fundamentaler Faktor. Die Einzugslieder von verschiedenen Superstars lösen meist große Reaktionen aus, aber nicht nur das. Sie unterstützen den Charakter des jeweiligen Wrestlers und hypen die Zuschauer auf das Match, das jetzt gleich kommt. Bestimmt habt ihr einige WWE-Theme-Songs auch in euren Playlists, die ihr gerne hört. Bei mir ist das nicht anders. Von daher haben mich viele natürlich gefragt, ob ich denn mal ein Video zu meinen 10 Lieblings-Theme-Songs machen will. Hier sind meiner Meinung nach die 10 besten WWE-Theme-Songs. Platz 10. Brock Lesnar, Next Big Thing. Lesnar ist der absolute Zerstörer. Sein Theme zeigt das perfekt und charakterisiert ihn selbst als Fighter sehr, sehr gut. WWE-Komponist Jim Johnston hat hier wieder ganze Arbeit geleistet, als er diesen Song komponiert hat. Platz 9. Rey Mysterio 619. Der Theme-Song von Rey Mysterio hört sich wie der von Brock Lesnar sehr, sehr stimmig an. 619 ist ein mexikanisch angehauchter Hip-Hop-Song, bei dem Rey sogar Teile selbst eingerappt hat. Platz 8. Becky Lynch, Celtic Invasion. Die Irin ist erst seit 2015 bei WWE im Main Roster vertreten, allerdings hat die Crowd bei NXT vor ihrem Main Roster Debüt bereits ihren Theme Song mitgesungen. Dabei gibt es gar keinen Songtext, aber überzeugt euch selbst. Platz 7. Batista, I Walk Alone. Batista hatte einen Zerstörercharakter bei WWE. Er war immer der Alleingänger und das zeigt auch sein Theme-Song. Platz 6. Undertaker, Rest in Peace. Mysteriös, atmosphärisch, gruselig. Das ist der Undertaker und genauso ist auch sein Theme-Song. Grandios komponiert, episch und legendär zugleich. Platz 5. The Miz. I came to play. Miz war in seiner Karriere fast immer der arrogante typische Heel. Diese Arroganz und Hochnäsigkeit findet man in seinem Theme-Song wieder. Ich finde, das ist einfach ein absoluter Ohrwurm. Platz 4. Edge, Metalinges. Der Rated R Superstar hatte einen ganz speziellen WWE-Song. Sein Entrance wurde nämlich immer von einem Hardrock-Track untermalt und begleitet. Den Satz "You think you know me" wird man für immer mit ihm verbinden. Platz 3. Tyson Kidd, Right Here, Right Now. Obwohl Tyson Kidd nie den großen Durchbruch bei WWE schaffen konnte, war sein Theme-Song schon immer eins meiner Lieblingslieder. Das verstehe ich unter einem passenden Wrestling-Theme-Song. Leider ist Tyson Kidd zurzeit karrierebedrohend verletzt. Viele gehen sogar von einem Karriereende aus. Wir hoffen das Beste. Platz 2. Sami Zayn, Worlds Apart. Zayn ist ein typischer Publikumsliebling und wird von der Crowd geliebt. Deshalb gab WWE ihm einen Gute-Laune-Theme-Song, den er erst bei NXT und später auch bei WWE benutzte. Der beste Moment, den ich mit dem Theme verbinde, ist die Post-WrestleMania 32 Raw, bei der die ganze Halle den Song von Sami Zayn mitgesungen hat. Platz 1. CM Punk, This Fire Burns. Der Cult of Personality Theme Song von Punk, den er vor dem This Fire Burns Song verwendet hat, ist schon sehr nice. Allerdings finde ich This Fire Burns
nochmal um einiges besser und sehe das Lied als den idealen Wrestling-Theme-Song einfach perfekt.